Mein Name ist Herr Morgens. Ich bin in der Grünschung-Festorin von aller Zeiten. Ich möchte euch die Geschichte erzählen, wie ich aus diesem Grünhorn-Outscherland einen wahren Heldeneffekt gemacht habe. Alles begann damit, dass die Eisenbahngesellschaft einen neuen Landvermesser suchte. Dick Stone, Will Parker und ich, ihr sollt den Eisenbahnercamp für Ruhe und Ordnung sorgen. Und das, das könnte mir glauben, das war gar nicht so einfach. Na, was gibt's denn Gutes für den größten, besten und hungrigsten Westen aller Zeiten? Wir haben heute lustige Hühnelbrügel, Äpfelbrügel, Klauchstugel mit Sauel, Lachsauel, Beifeldolke, Beifeldolke, alles aus, das ist Nullbohnen, also nicht, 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 nullbohnen hat du heute. Sag es doch nichts! Nein, richtig, nullbohnen! Ach, ab mich doch, ihr zwei Idioten! Eine kann ich nicht in den Rampstolzchen halten, und Sam Hock ist der größte und fleckte Westen. Soll ich mal hungern? Nicht einmal bohnen? Ja, ich bin nicht. Ich bin nicht. Hä? Aber Sam, du weißt doch, die Chinesen können ja kein R sprechen. Ja, ja, L, R, L, R. Wo ist mein Leischnopf? Viertens werde ich mich jetzt kurz entschuldigen. Bist du für dich, folge ich dir, Sam? Also, du hast ihn gestohlen. Nein, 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 nein. Mir war der Leischnopf gestinkt. Aber ich war das nicht. Auch noch. Nein, nein, nein. So, aber jetzt reißen. Ich mache es auf die Höfejahrt. Es ist so gut, so gut, so gut, so gut. So ein Lugger, der sich leidt. Ein Jahrhäscher. Ich will! Hier heißt es! Natürlich! Das ist der Einwand. Natürlich! Ich glaube, Hunter Center ist vom wilden Krioten gebissen, hat die Zauberstöcke bei sich, und in drei Tagen zum Eisenbahnercamp hat mir 10. Fangen wir die Stücke gegeben. Mein guter alter Freund, Mr. Rettler. Mr. Center, was du schaffst mir die Ehre, eures Besuches. Nun, ich will, dass ihr den Gefallen einlöst, den er mir noch schuldet. Wer den Gefallen? Wüsste nicht, dass es euch noch etwas schuldet. Was ist das? Das ist das? Ja! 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 Lass ich euch nicht erschisse! Ist gefallen genug! Sein Lug! Sein Lug! Was für euch? Mich klingt schon besser. Ich brauche die noch mit. Ja! Gut! Zeit bekommen! Was man, noch ein bisschen Freundlichkeit nicht alles bekommt. Was? Ja! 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 Ach, du meine Fresse! Was für ein Schlager! Also Greenhorn, man soll sie euch Schmetterhand und Shetal nennen. Er atmet doch, Sam. Aber Schette ist ein guter Name. Ich hätte ihn auch so gemerkt. Also! Schlösschen! Was für ein wundervoller Name. Die Seele lebt. Die Seele lebt im Blut. Mögen die beiden Seelnisse und Krieger ineinander übergehen. Auf dass sie eins werden für ihn gezeigt. Die Seele lebt im Blut. Die Seele lebt im Blut. Mein Bruder. Mein Bruder. Mein Bruder. Die Seele lebt im Blut. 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 Die Seele lebt im Blut.